Gehen wir in den Palast zurück. Sagt mal, denkt ihr vielleicht, ich wäre euer Spielzeug? Das ihr einfach wegwerfen könnt, wenn es euch gerade passt. Ich bin kein Spielzeug. Auch wenn der König von Amakot seine Meinung ändert, wird die Königin von Amakot sie niemals ändern. Ich gehe nicht in den Palast. Königin Gayatri Devi, ich kenne jetzt die Wahrheit. Ich weiß jetzt, du bist unschuldig. Und? Das tut nichts mehr zur Sache. Zwischen uns ist es aus. Wenn ihr versehentlich jemand anderen gedemütigt hättet, hättet ihr euch bei ihm entschuldigt. Mich habt ihr jedoch mit voller Absicht gedemütigt. Aber bei mir habt ihr euch noch nie entschuldigt. Und das werdet ihr wohl auch nie. Denn ein wahrer König, der würde ja nie vor jemandem auf die Knie gehen. Richtig? Also vergiss es.